Gospel Gott ist schwarz. Nichts ist schwärzer als Gott. Alles, was schwarz ist, hat seine Schwärze von ihm. Die Trauer, der Ruß im Lampenzylinder, die Nacht. Gottes Schwärze wohnt überall, im Mutterleib, in der Grube, auch im Vergessen. Gott ist schwarz. Wir beten zu seiner Schwärze, bleibe und halte uns fest, und die Schwärze folgt uns als Schatten, der uns niemals verlässt. Gott ist schwarz. Wir beten zu seiner Schwärze, bewahr uns vor Blendwerk und Schein, und die Schwärze belastet die Lieder und schläfert uns ein. Gott ist schwarz. Wir beten zu seiner Schwärze, erwähl dieses Haupt dir zum Haus, und die Schwärze erwählt es und blickt zu den Höhlen hinaus. Gott ist schwarz. Nichts ist schwärzer als Gott. Alles, was schwarz ist, hat seine Schwärze von ihm. Gospel hat zwei Bedeutungen. Einmal ist es das alte englische Wort für das Neue Testament, das Goodspell, die Frohe Botschaft. Vor allem kennen wir es als den mitreißenden Gesang aus den afroamerikanischen Kirchengemeinden, dessen musikalischer Stil als Soul in der Popmusik allgegenwärtig wurde. Gott ist schwarz. Ein wuchtiger Anfang, die Farbe des Nichts und der Trauer als Eigenschaft Gottes. Nichts ist schwärzer als Gott. Schwarz ist streng genommen nicht steigerbar. Umso finsterer wirkt die Darstellung Gottes als das schwärzeste überhaupt. Der Quasi-Superlativ, der den Umweg über die Negation nimmt, rückt die Begriffe Nichts und Gott tatsächlich nah aneinander. Alles, was schwarz ist, hat seine Schwärze von ihm. Das schöpferische Gottes wird eingeschränkt auf das Schwarz. Es bleibt unerwähnt oder ist auf diese Weise sogar bestritten, dass Gott anderes als die Schwärze erschaffen haben könnte. Die Trauer, der Ruß im Lampenzylinder, die Nacht. Die allerüblichsten Assoziationen mit Schwarz werden auch noch ausdrücklich genannt. Trauer und Nacht. In diesem Zusammenhang ist auch kein Zweifel möglich, dass Nacht als Abwesenheit von Positivem, von Tag zu verstehen ist. Alles, was Licht im Sinne von Hoffnung oder auch Erkenntnis sein könnte, wird von dieser Rußschwärze getrübt. Gottes Schwärze wohnt überall, im Mutterleib, in der Grube, auch im Vergessen. Die Dunkelheit im Mutterleib und des Grabes als Grube diffamiert werden gleichgesetzt. Das Überall suggeriert ohnehin, dass das Leben nichts als ein Weg aus dem Schwarz des Mutterleibs durch die Schwärze des Lebens in die Schwärze des Todes ist. Das Vergessen hat einen uneindeutigen Bezug. Vergessen werden oder selbst vergessen. Hat Vergessen hier nicht sogar einen tröstlichen Beiklang? Gott ist schwarz. Mit der Wiederholung des Rufes beginnt der eigentliche Gospelgesang. Ein Vorsänger wiederholt ihn dreimal und die Gemeinde antwortet jeweils mit einer gereimten, liedhaften Strophe. Wir beten zu seiner Schwärze. Bleibe und halte uns fest. Wird tatsächlich ein so grausames Spiel mit dem Glauben und der Hoffnung der Gläubigen gespielt. Bleibe und halte uns fest. Lass uns nicht allein. Gib uns Halt. So betet man in der Kirche, aber in der Zuversicht, dass es sich an einen weißen Gott im Himmel richtet. Das Wir meint aber tatsächlich uns alle. Ein Gläubiger, der an die Sinnhaftigkeit der Existenz glaubt, will jeder sein. Und die Schwärze folgt uns als Schatten, der uns niemals verlässt. Der schwarze Gott erhört die Bitte, die allerdings an den offenbar nicht existenten, weißen Gott gerichtet ist, und er bleibt als Erfahrung von oder Angst vor sinnlosem Leid bei uns. Bewahr uns vor Blendwerk und Schein. Die Gemeinde bittet um Wahrheit und Wahrhaftigkeit im Glauben, dass sie nicht durch Verführung davon abkäme. Und die Schwärze belastet die Lieder und schläfert uns ein. Und wieder erhört der schwarze Gott die Bitte auf seine Weise. An die Stelle der Verblendung der falschen Hoffnungen tritt die vollkommene Hoffnungslosigkeit. Im Zusammenhang mit belasteten Liedern bedeutet Eingeschläfertsein hier nichts Trostreiches, sondern ist nur Lethargie in Hoffnungslosigkeit. Erwähl dieses Haupt dir zum Haus. Gott soll in mir wohnen, ein typischer Topos erbaulicher Kirchendürig. Und die Schwärze erwählt es und blickt zu den Höhlen hinaus. Auf mehrfach Weise erhört der schwarze Gott die Bitte. Der Lebende wird vom Gefühl der Sinnlosigkeit erfasst. Vor allem aber haben wir mit diesen Versen einen Totenschädel vor uns, aus dessen leeren Augenhöhlen der triumphierende schwarze Gott sieht. Gott ist schwarz. Nichts ist schwarzer als Gott. Alles, was schwarz ist, hat seine Schwarze von ihm. Der Ausgangspunkt des Gedichtes ist gleichzeitig sein Resümee. Das Gedicht entstand vor 1956. Im Gegensatz zur fröhlich wiederaufbauenden deutschen Gesellschaft war für Schnurre die Demonstration von Gottes Schwarze in den vergangenen zwei Jahrzehnten nicht so leicht zu verdrängen. Untertitelung des ZDF für funk, 2017 von Gott, 2017 Vielen Dank. Vielen Dank.